Vergebung. Wieder einmal bin ich nachts aufgewacht, schweißgebadet und mit gebrochenem Herzen. Von demselben, sich ständig wiederholenden Traum, in dem ich zum x-ten Male vergebens versuchte, meine begangenen Fehler an dir wieder gut zu machen und dich um Vergebung zu bitten. Mein Bett ist leer und du bist nicht mehr hier. Unsere gemeinsame irdische Reise endete schon vor einigen Jahren, als du ganz plötzlich und unerwartet viel zu früh nach da drüben ins All-Eins-Sein gerufen wurdest. Mein Schmerz sitzt tief, als wäre es erst gestern passiert. Jedes Mal, wenn ich realisiere, dass ich nichts gegen dem Geschehenen zwischen uns wieder rückgängig machen kann, weil du nicht mehr da bist und weil sich die Zeit nicht zurückdrehen lässt. Gesagt ist gesagt und getan ist getan. In den Stein der Ewigkeit gemeißelt. Ich dachte, ich sei längst drüber hinweg und meine Trauer über den Verlust von dir, von unserer Liebe, hätte sich längst in eine Art von Dankbarkeit gewandelt. Doch meine Seele spricht zu mir, fast jede Nacht, in all den Träumen, in denen ich erfolglos versuche, dich zu erreichen. Nur für einen kurzen Moment, um dir in deine strahlenden Augen zu schauen und darin die heilende Vergebung für meine Unzulänglichkeiten zu finden. Tränen fließen und es tut mir so unendlich leid, dass ich es damals nicht besser machen konnte, dass ich dir die Verzweiflung über dein von den Ärzten diagnostiziertes Lebensende nicht nehmen konnte, dass ich deinen damit verbundenen körperlichen und seelischen Schmerz nicht lindern konnte und vor allem, dass es nicht in meiner Macht stand, uns mehr gemeinsame Jahre zu schenken, weil er da oben das letzte Wort hatte. Vergebung, ein sehr mächtiges Wort, ohne das eine Heilung unmöglich ist. Es fällt mir so schwer, mir selbst zu vergeben, dafür, dass ich es damals nicht besser konnte, in meinem begrenzten, menschlichen, fast kindlichen Verstand. Auch ich war nicht auf diese herausfordernde, niederschmetternde Situation vorbereitet, war komplett überfordert damit, dass das Liebste und Wertvollste, was mir bis zum damaligen Zeitpunkt geschenkt wurde, wieder genommen werden sollte und auch wurde. Loslassen. Doch es wird Zeit, endlich loszulassen. All die Dinge, die sich ohnehin nicht mehr ändern lassen, und die damit verbundenen Selbstzweifel, Selbstvorwürfe und Schuld, die letztendlich nur mich selbst quälen und hindern. Das Kriegsbeil zwischen den zwei Wölfen in meiner Brust für immer zu begraben und Frieden zu schließen. Endgültigen Frieden mit mir selbst. Es war immer dein größter Wunsch, dass ich nach dir wieder glücklich werde, wieder lache, liebe und lebe, als gäb's kein Morgen mehr, weil du mich trotz allem geliebt hast, bedingungslos, weil du mir längst vergeben hattest, für mein auch nur ein Mensch zu sein, mit Ecken und Kanten, weil es überhaupt keinen Grund gab, mir Schuld für irgendetwas zu geben,
auf das ein Mensch keinen Einfluss hat. Und weil es immer nur ich selbst war, die sich nicht erlaubt hat, zu heilen. All die wundervollen und wertvollen Jahre mit dir, die uns gegeben wurden und wir uns geschenkt haben, kann uns niemand mehr nehmen. Und ich trage sie und dich für immer tief eingebettet in meinem Herzen. Ich danke dir mit allem, was ich bin, dass ich die Welt für diese Zeit mit deinen Augen sehen und deinem Herzen fühlen dürfte und tue es auch heute noch oft, weil du in mir und in so vielen Menschen weiterlebst, denen du mit deinem authentischen, wahrhaftigen und so lebensfrohen Sein den Tag erhellt und das Herz geöffnet hast. Ich danke dir für die unbezahlte Zeit, Seite an Seite, auf Augenhöhe mit dir, für die Erfahrungen und Erkenntnisse von unschätzbarem Wert, die ich durch dich gewonnen habe. Ich danke dir für die Liebe meines Lebens, die ich mit dir und durch dich gefunden habe und nun wieder loslassen muss. Deine Spuren, Abdrücke und Narben in meiner Seele und meinem Herzen bleiben für immer. Ich werde sie überall mit hinnehmen, weil sie ein Teil von mir geworden sind, so wie du ein Teil von meinem Leben bleiben wirst. Ich lasse dich nun in Liebe und Demut los. Lass dich voller Dankbarkeit gehen, bedingungslos. Und vergebe mir selbst, darf endlich heilen. Ich verspreche dir und erlaube mir, jetzt wieder zu leben, die Zeit zu nutzen, im Frieden zu bleiben. Spuren der Liebe und Freude zu hinterlassen. Das volle Programm. Mich selbst und somit die Welt ein Stückchen zu heilen und zu erhellen. Den Weg zu ebnen für jene, die nach uns kommen. Und meine Mission hier auf Erden voller Hingabe und Zuversicht zu erfüllen. Bis wir uns wiedersehen. Für immer. Text von Experte 0815.